Okay, Freunde, habedere. Winterlich geht's weiter bei The Sims 3. Aber das Ende is nahe. In 2 Tag is Frühling. Pass auf, da steht der Hirsch vor der Tür. Wie schaut da drinnen aus? Toll, schön. Da schlafen alle. Der Quicknick. Hat der was zum Tun? Wart einmal, Hunger. Oh. Da verkrabbelt wieder alles. Reste essen. Verdorben, also. Dann nehmen wir halt den vegetarischen Lachs. Wobei der gar nicht so vegetarisch ist, glaub ich. So, der Blechschädel. Der lodt noch. Der Hausbredel. Der drückt die Blase. Wie meistens. Der Luki macht den Abschluss. Macht er den? Ich glaub nicht. Wobei, Note gut. Alterung, ach so. Wobei, da hab ich ein bissel auf die Tracke. Das könnt jetzt ein bissel schneller gehen. Gleichzeitig bei alle. Ja, lieber Gott. So, der Quicknick jammert. Gibt's bei uns was zum Jammern? Normal nicht, oder? Pass auf, der Luki. Der kann dann gleich mal bissel duschen gehen. Und die Philomena. Moment, schick mal obi. Damit sie sich nicht fetzen. Mit einem Plumper Freundschaft schließen. Den Trockner, nein, Mann. Brauchen wir nicht. Und sie möcht fünf Bestseller schreiben. Drei hat sie erst. Ein Baby. Hat die gleich auch nicht mehr. Da ist er. Die Dampfwalze ist auch wieder unterwegs. Ja, da grabe ich immer noch alles, ja, so mal. Räumt er nix weg. Hat der Quicknick scheinbar nicht nötig. Mein Gott, schön. Die Schüssel hin, nicht wieder. Noch einmal Glück gehabt. Einen Fernseher kaufen. Ja, Baby, langt dir nicht? Eine Vampirin werden. Also geht mir grad ab. Und beruflich ist die Vizepräsidentin. Level 7 in der Wirtschaft. Der Schulbus. Pass auf, er muss rausgehen, sieh genauso. Und den haben wir doch wieder wechseln lassen, oder? Kann das sein? Da haben wir ganz munter durchgewechselt. Arbeitstier. In der Wirtschaft. Und der Lucky. Ja gut, scheiß drauf. Den letzten Tag, gell, können wir auch schwanzen. Das ist schon wurscht. Ja, schau mal. Meist alles. Die Maschine des Hauses. Und die hat wieder mal einen gescheiten Hunger, gell? Ja, pass auf, jetzt kann man dann eigentlich. Ich weiß ja nicht, wollen wir Geburtstag feiern? Sie kommt da daher, Trumpet. Du, warte mal. Nein, Mann. Scheiß auf die Schule. Brauchen wir nimmer. Die Merkmalchips. Was sagt er? Hausarrest. Buka Wawuni. Was? Kuibma? Chimble. Twer. Der Blechschädel erteilt mir Hausarrest, kann des sei? Angler, Handwerk und putzen kann er. Grad koche kann er nix. Marpso. Ma Sadu. Um Vergebung betteln. Des geht. Mache ma mol. Mol schauen, was passiert. Sie jault do runter, dass sie kurz ins Klo geht. Draußen hupen se immer noch wie die Blöden. So, sie schreibt. Sie quatschen. Nochmal Rechnung. Was gibt do Rabatte? Im Supermarkt Mega Bayern. Oh Gott. Bei uns gibt's keine Rabatte. Wir sind doch Halbabschneider. Treibt näher. Beziehungsweise is doch a sie, oder? Schon, oder? Ja, gut. Blechschädel bleibt Blechschädel. Was haben wir da? Überstunden. Sie kann dann in die Politik wechseln. Mag ich nicht. Wir bleiben lieber Vizepräsidentin. Ja, Luki, wart einmal. Da gibt's noch mehr. Radl, hat die zwei schon. Alle zwei zu Weihnachten gekriegt. Ein Geschenk von Agnes, um Gottes Willen. So, er installiert mal wieder Sprengfallen, er kann aber. Wart einmal, schick mal da sie. Merkmalchips. Lass ihn basteln. Lauter Klemmehelfer, mache ma. Ein Typ wieder alles, der schafft es. Ah, Griat. Bis zur Alterung. 18 Tag. Geht noch. Aber bei ihm wird's ernst gehen. Beim Alois genauso. Scheiße, Massengeburtstag. Ja, bumm, hilft nix. Da müssen wir mal kurz den Kuchen auspacken. Oder zwei. Ich weiß ja gar nicht. Langt dann noch für alle? Und dann haben wir da noch, was haben wir noch gesehen? Hüpfekästchen. Die tragbare Feuerstelle. Wo ist mein Victor? Die kann man mal da draußen hin tun, wenn wir einen Garten umbauen. Die Werkbank, die haben wir, oder? Da rum. Die hat grad ein bissel zugeschnitten. Sanddrache. Ja gut, trau ma nik. Scheiß druf. Betreten. Weite offene Flächen und Insekten. Ja gut, Insekten gibt's zurzeit nik. Der Kindermädchen-Merkmalchip. Ja, Mann, den brauch ich nik. Koche ward ma lieber. Zur Bibliothek gehen. Mein Tuning bitten. So, wart emal. Jetzt schick ma. Wen schick ich do hin? Em do. Wobei, er bastelt do. Sie schreibt grad. Na, wart emal. Do passiert noch gar nix. Jetzt hat er den Merkmalchip Angst erfunden. Scheiße, fehlt ma grad noch, dass der Blechschädel Angst hat. Du so, mein Baby. Einmal auf den Lokus. Und die pfeift sich dann den Kuche rein. Weil es gibt da schon wieder einen Nachschlag. Mit Emmett abhängen. Wir könnten zur Abwechslung, könnt ma mal rumfliegen, oder? In die Zukunft. Mal schauen, was da so los ist. Scheiße. Jetzt müsst eigentlich im Boottbau aufsteigen gehen. Mann, dauert noch ein bissel. Du, wart einmal. Entspannen. Aber nicht da drin. Ja, Mona, wir feiern. Und jetzt wird der, wo wird er denn? Junger Erwachsener, jawohl. Schluss mit der Schul, gell? Feiern die anderen mit, nicht, oder? Die arbeiten. Ominöse Besonderheiten. Ja gut, lesen wir. Die Frage ist grad, hab ich das Büchle? Ja, toll, schön. Ja gut, oder? Wie schaut's denn aus? Feuerwehr, bitte kommen. Gibt was zu feiern. Wir feiern grad ein bissel Geburtstag. Wie schaut's denn aus? Haben wir gar nicht. Toll, schön. Ja, Lucky, ich muss selber nicht. Ja, toll. Gehen wir da her. Gut, ich hab die Kiste brennt. Ja, Mann, will ich ein bissel mit. Mein Gott, wie schön die Panik, ja? Der Adam, den konnt er nicht verlassen. Ja, alles, nix passiert. Flurney. Direkt, das fällt ihm gar nicht auf. Die halbe Küche brennt is. Pass auf, sind wir versichert? Nicht, oder? An Kuche ersetzen, ja, des is aa noch. Wie schaut's denn aus, is er älter geworden? Net, gell? Do muss e bissel was dazwischen kommen. Freunde, zweiter Versuch. Wir probieren nochmal. Blechkäfige weg. Vielleicht brennt die Küche gleich nochmal. Wo treibt denn sie? Ach so, Supermarkt. Ja, Buam, wie schaut's denn aus? Wollt ihr mitfeiern? Ja, nee, mag nimmer. Bredel, geh her. Darf sie feiern. Und die wird jetzt? Ja gut, erwachsen. Mehr oder weniger. Ja, Buam, halt fest. Vielleicht brennt's gleich nochmal. Oh, Johnny. Oh, wow, du. Oh, Johnny. Pass auf. Reif und verantwortungsbewusst. Mag ich bezweifeln. Der Sensenmann, das is auch noch. So, das Bredel is in der Midlife Crisis, trifft sich gut. Sie hat 1200 verdient. Exana, Ubi Turlug. Sluk Gronk, Abani.